Das Biosphärenreservat Schalsee liegt im Westen Mecklenburg-Vorpommerns, Landkreise Nordwestmecklenburg und Ludwigslust-Parchim, an der Grenze zu Schleswig-Holstein. Von 1952 bis 1990 lagen weite Teile der Schalseelandschaft im Sperrgebiet der innerdeutschen Grenze. Die staatlich verordnete Zwangsruhe prägte in der Zeit das Gebiet und die Natur gewann an Raum, so dass im Jahr 2000 dieses schützenswerte Gebiet als Biosphärenreservat ausgewiesen wurde. Auf der schleswig-holsteinischen Seite der Grenze schließt sich unmittelbar der 1961 gegründete Naturpark Lauenburgische Seen an.